Reinrennen kommen. Okay, ohne euch. Machen die das da. Und ihr kommt da hin, so. Was machen die? Rennen die mal schneller, bitte. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das ist ein schändlicher Anblick. Was sind das da für Leute? Gut, ich hab's geschafft. Er sagt, ich komme. So, auf alle die. Unser General wird angegriffen. Soll's. Ja, dann fertig jetzt. Jetzt aber nicht aufhalten lassen, ihr hinein. Okay. Ohne du und ohne du. Ja, dann weiter. Natürlich, wie dumm das die Leute sind, sie rennen nicht weiter. Hallo! Willst du mich verarschen? Die rennen einfach nicht weiter. Sie rennen einfach nicht weiter. Ja. Was machst du genau? Du machst gar nichts, du scheiß Viech, ey. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Ja, welche flüchtet schon? Da oben wahrscheinlich. Was? Das ist ein schändlicher... Ein dummer General, ja. Pff. Komm, der ist nicht fertig. Die sind die einzigen, die im Fighter sind da oben irgendwie. Keine Chance haben sie. No. Und die schiessen einfach zusammen. Euren Diensten! Da. Doppelte Geschwindigkeit! Hallo, schafft ihr endlich? Und wie haben wir's? Ich frage mich gerade, wie lange ist das noch beim Besetzt behalten? Ich sehe nicht genau, wie die Punkte ablaufen oder so. Gut. Pike. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das ist ein schändlicher Anblick. So. Machen wir noch so. Marsch. Gut, wir müssen rum. Jetzt langt's. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Juweli. Das ist ein schändlicher Anblick. Gut. Easy haben wir's. Ruhe. Unser General ist gefallen. Jetzt, Frau. Ich hab gesagt, du sollst schauen. Folg doch mal. Eure Befehle, mein Herr! So gut, könntet ihr eigentlich alle auf die gehen, wenn nicht. Da! Okay, jetzt könnt ihr eigentlich mal ein bisschen deftiger reinschiessen. So wie da. Also zum Teil ist einfach scheiße programmiert, sorry. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das ist ein schändlicher Anblick. So, kommt. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das ist ein schändlicher Anblick. Na gut. Wie sieht es da aus? Gut. So, jetzt rennen wir rein in die Flanke rein. Für Ägypten! Vorwärts! Bereit, loszumarschieren! Ägyptische Infanterie! Granate! Töten Sie! Töten Sie! Töten Sie! Karische Axtkämpfer! Schwerter! Vorwärts! Verflucht! Geschosse zu euren Diensten! Steinschleuderer! Die da! Die Speer hat jetzt eigentlich keine Chance mehr. Nie. Die Grafiken sind scheiße geil gemacht, irgendwie. Vor allem mit der Schlacht. Aber eben, programmiert und so. Ja, es packt halt noch ein bisschen um. Das ist es leider. So, knapper Sieg, was machen wir? Töten. Ich will die nächste Runde auslöschen. Ja. Oh, Seefahrtstradition. Ich erwarte eure Befehle. Was haben wir gebaut? So. Da haben wir noch etwas gebaut. Minus 4, 9. Nubische Bogenschützen. Vielleicht auch nicht ganz so schlecht. Was für ein Agent haben wir da? Oder ist sie? Nicht im Ernst, oder? Ich glaube, ich raste jetzt. Mein Herr. Nicht mit mir. Möglich, Herr. Ich muss Gefecht machen, weißt du was? Ich mach das scheiß Gefecht. Die letzte Schlacht um Saba. Ja, und ich bin eben noch ein bisschen am Essen. Die Verteidiger der zwei Länder, genau. Gegen die Kinder der Sonne. Kommt! Kommt, ich kann doch ein bisschen schneller machen. Ja, also. Die sind irgendwo da. Ah, da hinten sind sie. Gut. Dann machen wir doch das so. Bumm. So, oh, das wird nice. Das wird so etwas von nice. Ja, Kriegsstreitwagen rein, wenn nicht schlecht. Dann, wie wär's mit noch ein bisschen Elefanten? Wo am besten geht auf Angriffsposition gehen. Dann. Gut, ich könnte da die ein bisschen beschützen, aber sonst. Bei den Elefanten könnten eigentlich auch noch von da aufmarschieren. So, stopp. Bitte nicht selber führen. Ich will Brennendes Geschoss da haben. Und ich möchte gerne ein brennendes Geschoss da vorne haben. Sie sind nicht vorbereitet. Wir haben sie überrascht. Angriff! Oh, das wird lustig. Wenn wir das Geschoss Unsere haben. Verstärkung ist eingetroffen. Bös. Okay. Und gerade jetzt auschecken, was eigentlich los ist. Tun wir noch ein bisschen trampeln, tun wir da rein schiessen, tun wir da rein fetzen. Ja. Okay. Elefant. Angriff. Und vielleicht Massenmaschine. Unser General wird angegriffen. Bumm. Okay, du kannst eigentlich beide auf die. Schwertkämpfer erwarten eure Befehle. Kommt! Okay, dann nicht. Du kannst dich eigentlich ein bisschen neu positionieren da unten. Kriegselefanten! Fertig gemacht, ey. Angriff! Die Männer wanken. Nein. Nein. Hallo? Da machen wir ein paar Kavallerie-Leute fertig. Streitwagen! 11. Angreifen! Kommt! Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das ist ein schändlicher Anblick. Okay. Kriegselefanten! Für Ruhm! Ich Kriegselefanten da noch und ihr da über. So. Jö. Ich könnte nicht ein bisschen schneller rennen. Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Das soll jetzt. Das ist ein schändlicher Anblick. Schwerer Onager! Lass dich die Onager fallen und rennen, nicht über. Und schnell vorrücken! Kampfgruppe auflösen! Gut. Du. Und weg mit euch. Streitwagen! Eure Befehle, mein Herr! Für ewig! Für Ehre! Mein Herr! Unsere Männer fliehen vor der Schlacht. Die haben die echt Das ist fertig ein gemacht, schändlicher Anblick. Gut, Elefant. Oh. Dumm, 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 dumm. Nein, komm. So, mach den fertig schnell. Der feindliche General ist tot. Das ist die noble Stadt erobert von mir. Gibt's ja nicht. Ja, haben das langsam. Hm. Ich sehe nicht mehr. Ja, pff. Nutze den Tag, Carpe Diem, genau. Und natürlich haben wir jetzt natürlich fast alles verloren dort. He? Die haben natürlich so viele Leute verloren haben von diesen scheiß Kamelen, was auch immer. Wow! Immerhin etwas. Immerhin. Gut, In dem Fall sieht wir uns in 2 Wochen wieder. Schöne zusammen, geniessen die Zeit. Und man sieht sich wieder. Peace.